Also Holo Holo kommt aus dem Huna-Gedankengut und Huna ist eine alte Weisheitslehre aus dem Pazifik. Und dieses Holo Holo ist eine Methode von sehr vielen, die dazu da ist, diese Negativprogramme wie Druck, Stress, Angst, Schuld, Wut, Trauer zu entkräften und aufzulösen, wenn es irgendwie geht, indem man sich an die positiven Programme erinnert. Und das wären vor allem Leichtigkeit, Lockerheit, Fröhlichkeit und Freude. Und diese Freude führt wieder zum inneren Frieden und das letztlich zur Liebe und auch zur Eigenliebe. Und das Holo Holo ist eigentlich ziemlich alt. Es gibt diese alte Form des Holo Holo, da heißt es eigentlich immer in Bewegung bleiben und das Äußere mit dem Inneren verbinden. Die Hawaiianer machen einen großen Unterschied zwischen der äußeren Welt, A-O heißt die bei ihnen, und der inneren Welt, die heißt Po. Die äußere Welt haben wir in unserer linken Gehirnhälfte unter anderem, die nur nach außen gerichtet ist, objektbezogen, und die innere Welt haben wir in der rechten Gehirnhälfte, die kreativ-schöpferisch tätig ist. Und damit mit der rechten Gehirnhälfte können wir als göttliche Co-Schöpfer agieren. Und dieses Holo heißt, es ist ein Wanderer zwischen den Welten, der verbindet das Äußere mit dem Inneren. Das ist die alte traditionelle Bedeutung von Holo Holo. Holo Holo heißt eigentlich immer, heißt Lockerheit. Immer in Bewegung sein, mit dem Fluss gehen, ohne die eigene Identität aufzugeben. Die neuere Form ist eigentlich in Molokai entstanden. Da heißt Holo Holo, go with the flow. Also bleib im Fluss der Bewegung und es heißt eben auch immer locker bleiben. Und die Fischer dort haben dieses Zeichen quasi erschaffen, das heißt immer locker bleiben.